der geheimnisvolle narren gestern nachts als alles schlief kaum der wind mit ungewissen seufzern durch die gassen lief gab mir ruhe nicht das kissen noch der mohn noch was sonst tief schlafen macht ein gut gewissen endlich schlug ich mir den schlaf aus dem sinn und lief zum strande mondhell war's und mild ich traf mann und kahn auf warmem sande schläfrig beide hirt und schaf schläfrig stieß der kahn vom lande eine stunde vielleicht auch zwei oder war's ein jahr da sanken plötzlich mir sinn und gedanken in ein ewiges einerlei und ein abgrund ohne schranken tat sich auf da war's vorbei morgen kam auf schwarzen tiefen steht ein kahn und ruht und ruht was geschah so rief's so riefen hundert bald was gab es blut nichts geschah wir schliefen schliefen alle ach so gut so gut was Untertitelung des ZDF, 2020